Hallo Leute, heute möchte ich euch eine ganz besondere Tastatur vorstellen, die Keychron K2 V2. Folgende Eigenschaften machen diese Tastatur einzigartig. Sie ist zum einen sehr kompakt und mechanisch, zum anderen ist sie kabellos via Bluetooth, sodass kein Adapter notwendig ist, und sie kommt standardmäßig mit Mac Keycaps. Und jetzt schauen wir uns auch erstmal an, was sich alles im Lieferumfang befindet. Mit einem 75% Layout ist die Tastatur sehr kompakt gehalten. Und außerdem ist es damit dasselbe Layout wie beim Standard Apple Magic Keyboard für den iMac zum Beispiel. Und das hat eben den Vorteil, dass alle Tasten genauso angeordnet sind, wie man es gewohnt ist. Insgesamt wirkt die Tastatur sehr hochwertig. Es gibt sie zum einen in einer Standard, Plastikversion, aber auch mit einem Metallrahmen. Die Version habe ich jetzt hier. Außerdem gibt es die Tastatur mit einer standardmäßig weißen Hintergrundbeleuchtung, aber auch mit einer vollwertigen RGB-Beleuchtung. Auch das ist jetzt hier in meinem Modell drin, weil es die da dann nur mit dem Metallrahmen gibt. Mit dem Metallrahmen wiegt die Tastatur etwa 800 Gramm, sodass sie angenehm schwer ist und nicht auf dem Schreibtisch hin und her rutscht. Auf der Unterseite hat die Tastatur entsprechende Gummierungen, sodass sie auf dem Schreibtisch nicht verrutscht. Und auf der Rückseite sogar zwei aufstellbare Füßchen, die man in zwei verschiedenen Stufen aufstellen kann, sodass ihr die dann zum einen quasi ganz flach benutzen könnt, wobei die Tastatur selber auch schon etwas angewinkelt ist. Aber es gibt dann eben noch zwei Stufen, über die ihr die Höhe einstellen könnt. An der linken Seite gibt es zwei Schalter sowie den USB-C-Port. Das ist auf jeden Fall sehr cool, dass sie da schon auf USB-C setzen, und über den kann die Tastatur einfach ganz normal betrieben werden, aber eben dann auch aufgeladen werden. Unten drunter sind dann noch zwei Schalter. Mit dem einen Schalter könnt ihr wählen, ob ihr jetzt zum Beispiel ein iOS-Gerät oder ein Mac benutzt, und wenn ihr den umschaltet, dann würde die Tastatur sich entsprechend umstellen auf Windows- bzw. Android-Modi. Das betrifft halt vor allem die Funktionstasten, die sich dann ändern. Und der untere Schalter regelt dann entsprechend, ob ihr die Tastatur gerade mit dem beigelegten USB-C-Kabel verwendet oder eben kabellos. Ja, und da es sich hier um eine mechanische Tastatur handelt, machen wir doch direkt mal einen Soundtest. Ich habe hier die Version mit den Gateron Brown Switches. Die sind sehr ähnlich zu den bekannten Sherry MX Brown. Die liegen meiner Meinung nach so ein bisschen zwischen den roten, aber auch den blauen, und sind sehr gut geeignet, um eben damit zu spielen, aber auf der anderen Seite auch zu schreiben. Insgesamt sind die braunen Switches sehr ähnlich zu den roten Switches, allerdings sind die roten etwas leichtgängiger und die braunen haben einen etwas höheren Widerstand. Wie schon erwähnt, verfügt die Tastatur über eine Bluetooth-Schnittstelle, und das ist auch der aktuelle Standard 5.1, und sie ist damit ebenfalls für den Mac optimiert, weil alle Macs eben über entsprechende Schnittstellen verfügen, aber natürlich kann man auch einen Laptop verwenden oder einfach sich einen kleinen externen Adapter kaufen für seinen Windows-Rechner. Der Akku der Tastatur ist im Vergleich zu anderen Tastaturen außerordentlich groß. Er ist nämlich 4000 mAh stark. Und damit hält der Akku dann bei eingeschalteter Hintergrundbeleuchtung auf der höchsten Stufe ungefähr 70 Stunden, was im Alltag um die 2 Wochen sein dürften. Und was auch ganz cool ist, nach 10 Minuten Inaktivität schaltet die Tastatur sich in einen Standby, sodass an der Stelle halt Strom gespart wird, aber nach einem Tastendruck ist sie dann auch innerhalb von 2-3 Sekunden wieder eingeschaltet. Den Akkustand kann man jederzeit mit einer entsprechenden Tastenkombination anzeigen lassen. Dafür müsst ihr einfach Fn+B drücken. Mit dem beigelegten USB-C-Kabel lässt sich die Tastatur dann innerhalb von ungefähr 3 Stunden wieder vollständig aufladen, aber in der Zeit könnt ihr die dann auch eben ganz normal wie jede andere kabelgebundene Tastatur verwenden. Ja, es gibt wie bereits erwähnt auch eine Hintergrundbeleuchtung, in meinem Fall eine RGB-Hintergrundbeleuchtung.
Die hat 18 verschiedene Modi und die werde ich an der Stelle jetzt einfach mal schnell durchgehen. Ja, ich muss insgesamt aber sagen, dass ich jetzt gar nicht so der große Nutzer von RGB bin. Jetzt war es halt bei meinem Modell dabei wegen dem Aluminiumrahmen, aber insgesamt nutze ich einfach eine einzelne Farbe, allerdings auch auf der höchsten Helligkeit, weil das doch meiner Meinung nach sehr schick aussieht. Insgesamt muss ich sagen, dass die Tastatur für das, was sie bietet, einfach genial ist. Und wie gesagt, auch einzigartig. Ich hatte wirklich sehr, sehr lange gesucht und als Mac-User ist man da einfach sehr eingeschränkt. Schon allein die Auswahl an mechanischen Tastaturen ist sehr gering. Klar, man kann natürlich jede benutzen, theoretisch, aber da muss man halt eben immer mit den entsprechenden Tasten umdenken. Und wenn man einfach das Standard-Mac-Layout von dem Apple Magic Keyboard haben möchte, dann ist die Auswahl nochmal viel geringer. Und was das Beste an dem Ganzen ist, sie ist sehr erschwinglich. Also wenn man sich mal den Markt anguckt, dann kosten Tastaturen eigentlich immer über 100 €, wenn sie von einem namhaften Hersteller sind. Und der Vorteil jetzt bei der Keychron K2 ist halt, dass es noch ein Startup-Unternehmen ist, was aber schon etabliert ist mittlerweile in dem Bereich. Und deswegen gibt es da halt im Moment noch so günstige Preise. Ich gehe davon aus, dass die jetzt mit der Zeit auch anziehen werden, aber das wird auf jeden Fall dauern, bis da eine Grenze erreicht ist, wo die wirklich nicht mehr interessant wird. Also für all diejenigen unter euch, die einen Mac benutzen, und eine entsprechende mechanische Tastatur suchen, die sogar dasselbe Layout bietet wie das Magic Keyboard von Apple, denen kann ich die Tastatur voll und ganz empfehlen. Wenn ihr Anregungen habt oder eventuell sogar Alternativen kennt, die ich nicht gefunden habe, dann könnt ihr die sehr, sehr gerne unter diesem Video nennen. Und ansonsten würde ich mich verabschieden. Bis zum nächsten Video. Macht's gut!